Und wenn man sich schon an Regeln halten muss, sollte man auch diejenigen wählen, die die dann machen. Und deswegen würde ich immer zur Wahl gehen. Naja, du entscheidest ja darüber, welche Regeln gemacht werden. Und wenn man sich schon an Regeln halten muss, sollte man auch diejenigen wählen, die die dann machen. Und deswegen würde ich immer zur Wahl gehen, weil alles andere ist dann eine verschenkte Stimme und ein verschenktes Mitspracherecht. Si toi tu vas pas voter, c'est pas grave en fait. Parce qu'il y a d'autres personnes qui vont voter pour toi. Du coup, ce que ça veut dire, c'est que c'est ton voisin, là, celui que t'aimes pas forcément beaucoup, ton copain de classe, bah, c'est lui qui va choisir pour toi. Wir erleben im Moment einen Aufstieg rechter Kräfte, die Hass und Hetze verbreiten, die gegen Geflüchtete hetzen, die gegen arme Menschen hetzen, die gegen queere Menschen hetzen. Deshalb ist Wählen gehen wichtig. Aber es ist eben auch nicht egal, wen man wählt. En vérité, ça fait des années qu'on a l'impression de se faire rouler dessus par des politiques qui nous précarisent, par des politiques qui ne viennent pas répondre à nos volontés. Donc je comprends qu'on puisse se sentir abattu, mais par contre, on a le devoir de ne pas abandonner, de continuer à essayer, parce qu'il y a encore énormément de leviers qu'on n'a pas actionnés pour justement faire changer l'Europe, faire changer nos pays. Et donc, eh bien, c'est notre devoir d'aller voter, de voter pour des politiques qui pourront vraiment faire changer le système. Es ist wichtig, zur Wahl zu gehen, weil das ein demokratisches Grundrecht ist. Wenn man mitentscheiden will, wenn man will, dass nicht andere über einen entscheiden, dann ist es wichtig, zur Wahl zu gehen, selbst das Kreuz zu setzen, denn dann hat man selbst die Entscheidung, wie die Zukunft gestaltet wird.